Uhrzeitstille. Сумасшедшая тишина, шедшая тишина, шедшая тишина. Да с неба упала, сошла и накрыла поля и леса, как из темного космоса. Стille. Ihre Stille, als wäre sie vom Himmel herabgefallen und hätte Feld und Wald umhüllt, als hätte aus dunklem All der Nebel der Menschen Lebenstöne verstummen lassen, den Lärm, die Töne der Menge in der Stadt. Nur der Vögel ferne Schreie, nur der Störche Flügel schlagen, unerwartet von uns aufgescheucht. Urzeitstille. Stille. Irre Stille. Als wäre sie vom Himmel herabgefallen und hätte Feld und Wald umhüllt. Als hätte aus dunklem All der Nebel der Menschen Lebenstöne verstummen lassen. Den Lärm, die Töne der Menge in der Stadt. Nur der Vögel ferne Schreie, nur der Störche Flügel schlagen, unerwartet von uns aufgeschöpft. So wie wir wollen sie allein schweben über stillen Waldsee, die Stille teilend mit den Flügeln. Nicht hört ich solche Stille seit Jahren, und es ist, als hätte seit Ewigkeit die innere Stille in mir sich mit der äußeren vereint und wäre eine nur geworden. Urzeitstille. Urzeitstille. Из темного космоса мгла сошла, отсекла звуки поля, полюса мгла, отсекла звуки жизни людской. Шум только скрики у далеких птиц, только скрики далеких птиц, только аистов хлопанье крыльев, невзначай потревоженных нами, как и им захотелось самим плыть над озером тихим лесным, тишину раздвигая руками. Я не слышал такой тишины никогда, а как будто века, словно встала одна, первозданная, встретившись, тишина стала одна, стала первозданная, первозданная. Птица, стремителем птицы полет. Пол неба распластаны крылья, огнем полыхает восток, покров темноты разрывает клюв, вытянутый вперед, и темнота отступает, впускает света в поток. Тревожно вздрогнуло сердце, что нас ожидает днем. А птица вдруг цвет изменила на розовый, а потом стала сама меняться, таять и исчезать. Крылья ее опали, чтоб облаками стать. Солнце ее размыло,
дав жизнь новому дню. Жар птица себя погубила, разорвав темноту. А после обычные птицы летают в небесном ситце, и вставший поздно сна, а пролетевший жар птицы. Über der Stadt Wien, hoch im Himmel, fliegt ein Feuervogel. Pfeilschnell ist des Vogels Flug über den Himmel mit ausgebreiteten Flügeln. Der Osten erglüht in morgendlichem Feuer. Der Hölle Dunkelheit zerreißt seinen Schnabel, unaufhaltsam vorwärts strebend. Und die Dunkelheit zieht sich zurück, lässt den Strom des strahlenden Lichts hinein. Manchem besorgt, zuckt zusammen das Herz, was der Tag uns wohl bringen mag. Plötzlich ändert der Feuervogel seine rote Farbe in rosa und danach beginnt er sich ganz zu verändern, zu schmelzen und gar zu verschwinden. Seine Flügel zerfasern, um sich in Wolken zu verwandeln. Die Sonne hat ihn aufgelöst, dem neuen Tag das Leben geschenkt. Der Feuervogel hat sich vernichtet, indem er die Dunkelheit zerstört. Doch später, im blauen Himmel, fliegen die gewöhnlichen Vögel. Und die spät erwachenden Leute wissen nichts über den Feuervogel und seinen Flug über ihn. Das Mosaik der wassergezogenen Blätter. Ein herbstlich erstes Blatt kreist sich über mich. Шум капель и ветвей шуршали на ветру, и нет никого вокруг. Ich sitze am See, im Laube aus dem Birken. Lärm der Tropfen und Rauschen der Zweige auf dem Wind. Es gibt niemanden ringsum, auf diversen keine Seele. Mit mir sitzt nachdenklich nur mein treuer Hund. Im Wasser, im Laub, in der Stille sind so schön die Stunden im von allen vergessenen Land. Nur eine Fahrstunde der Steinreise.